Was sind Vor- und Nachteile von einer Investition in Rohstoff? Und wie kannst du als Privatanleger in Rohstoff investieren? Über das reden wir im heutigen Coffee Break. Mein Name ist Felix Niederer und ich bin CEO und Gründer von TrueWealth. Rohstoffe sind natürliche Ressourcen, die für die Produktion von Waren und Dienstleistungen, die wir täglich konsumieren, gebraucht werden. Sie können in 3 Hauptkategorien unterteilt werden. Erstens Energie. Dazu gehören Öl, Erdgas, Kohle und andere Brennstoffe, die für die Energieerzeugung gebraucht werden. Zweitens Metall. Dazu zählen Edelmetalle wie Gold und Silber, aber auch Industriemetalle wie Eisen, Kupfer, Aluminium und Zink, die in der Industrie für ganz unterschiedliche Zwecke eingesetzt werden. Drittens Agrarrohstoff. Darunter fallen landwirtschaftliche Produkte wie Weizen, Mais, Sojabohnen, Zucker, Baumwolle und andere Agrarprodukte. Rohstoffe sind zwar investierbare Güter, sie erzeugen aber keine regelmäßigen Dividenden, Zinszahlungen oder sonstige Zahlungsströme. Ihr Preis richtet sich nach Angebot und Nachfrage. Der Markt, wo Rohstoffe zur unmittelbaren Lieferung gehandelt werden, nennt man Spotmarkt. Aber es gibt auch einen Terminmarkt. Über sogenannte Futures werden Rohstoffe auf Termin gehandelt. Mit denen können Produzenten und Einkäufer von Rohstoffen das Risiko von Preisänderungen absichern. Was sind Merkmale von Rohstoff als Anlageklasse? Erstens Inflationsschutz. Einige Rohstoffe, insbesondere Edelmetalle wie Gold und Silber, werden oft als Absicherung gegen Inflation betrachtet, da ihr Wert tendenziell stabil bleibt oder steigt, wenn die Kaufkraft von Währungen abnimmt oder wenn die Nationalbanken die Notenpresse anwerfen. Zweitens Diversifizierung. Rohstoffe können dazu beitragen, Portfolios zu diversifizieren und das Gesamtrisiko zu verringern, da sie oft eine geringe Korrelation zu traditionellen Anlageklassen wie Aktien und Anleihen aufweisen. Was sind die Risiken von Rohstoffinvestitionen? Erstens Preisvolatilität. Rohstoffpreise können stark schwanken, was zu erheblichen Verlusten führen kann. Zweitens Angebot und Nachfrage. Veränderungen im Angebot und Nachfrage, geopolitische Ereignisse und regulatorische Eingriffe können sich auf die Preise von Rohstoffen auswirken. Drittens Währungsrisiko. Da viele Rohstoffe in US-Dollar gehandelt werden, sind Anleger am Risiko von Währungsschwankungen ausgesetzt. Allerdings ist der Nutzwert von Rohstoffen unabhängig von der Handelswährung. Was bewegt die Rohstoffpreise? Globale Konjunktur. Eine schwache Wirtschaft senkt häufig die Nachfrage nach Rohstoffen. Dagegen kann eine boomende Wirtschaft zu einer erhöhten Nachfrage führen, was oft zu einem Anstieg der Preise führt. Geopolitische Ereignisse. Geopolitische Ereignisse wie Krieg oder Handelsblockaden können zu abrupten Preisänderungen führen, wenn sie sich auf den Export oder Import oder auf den Transport von Rohstoffen auswirken. Technologische Veränderungen können die Nachfrage nach bestimmten Rohstoffen erhöhen oder verringern. Beispielsweise kann der wachsende Anteil von erneuerbaren Energien im Stromsektor zu tieferen Preisen von fossilen Energieträgern führen. Saisonalität. Agrarrohstoffe sind abhängig von saisonalen Zyklen, die sich auf Produktion und Ernte auswirken. Und die Preise von Agrarerzeugnissen sind natürlich auch vom Wetter abhängig. Wie kann man in Rohstoff investieren? Es gibt verschiedene Möglichkeiten. Erstens direkte Investitionen. Einige Anleger entscheiden sich dafür, physische Rohstoffe wie Goldmünzen oder Silberbarren zu kaufen und zu halten. Zweitens Futures und Optionen. Erfahrene Anleger können Rohstoff-Futures und Optionen handeln, um von Preisbewegungen zu profitieren, ohne direkt physische Rohstoffe zu besitzen. Man muss aber wissen, was man macht. Zum Beispiel sollte man Futures vor dem Verfallstermin wieder schliessen, sonst musst du dich um die physische Lieferung kümmern. Drittens ETF. ETF, wo Rohstoffindizes abbildet, ermöglicht es Anlegern, in ein breites Spektrum von Rohstoffen zu investieren, ohne einzelne Rohstoffe kaufen zu müssen. Mit Ausnahme von Edelmetallen, die einfach lagerbar sind, bildet die meisten Rohstoff-ETF den Rohstoffmarkt über Futures ab. Eine vierte indirekte Möglichkeit sind Aktien von Rohstoffunternehmen. Investitionen in Aktien von Unternehmen, die in der Rohstoffförderung oder Verarbeitung oder Distribution tätig sind, bietet ebenfalls das indirekte Exposure auf Rohstoffpreise.
Bei TrueWealth erlauben wir je nach Risikotoleranz und Präferenzen von unseren Kundinnen und Kunden eine kleine Beimischung von Rohstoff-ETF. Hast du Gold oder andere Rohstoffe in deinem Anlagemix? Was ist deine Erfahrung damit? Hinterlasse mir einen Kommentar mit deinem Feedback oder schreib mir per E-Mail auf felix@truewealth.ch. Mit dem bis zum nächsten Mal.